einen schönen Vormittag. Ich freue mich, dass ich da eingeladen bin und kurz über unsere Erfahrungen im Bereich der ökologischen Grünraumpflege berichten darf. Klosterneuburg ist eine Stadt, die am Rand des Wienerwaldes liegt. Sie sehen das im Vordergrund Wienerwald, die Donauauen, dieses Blaue ist im Hintergrund die Donau. Wir liegen direkt neben Wien und haben durch, auch mit dem urbanen Bereich der Wien-Nähe unsere Sorgen. Klosterneuburg hat knapp 27.000 Einwohner. Fläche, interessant ist die Straßenkilometer, die unser Wirtschaftshof bearbeiten muss. Das sind so um die 280 Kilometer, 12 Parks, 21 Spielplätze, 10 Schulgärten und 10 Kindergärten. Wir sind seit 2015 eine Gartengemeinde, wo wir die ökologischen Richtlinien einhalten und wollen auch den pflegen. Der Herr Bürgermeister Bangerlois hat das früh schon angesprochen, dass das Hauptthema, mit dem am Anfang jede Gemeinde, wenn sie da einsteigt, einmal diskutiert, ist die Unkrautbekämpfung, die Beikräuter, Spontanvegetation. Ich bin Gärtner von Beruf, ich sage Unkraut. Wir haben mehrere immer Gemüsegärtnerei, also wenn es beim Salat wächst. Wir haben 3 große Kehrgeräte auf dem Kehrwagen Unimog, eine große Kehrmaschine drauf, 2 Flammgeräte, ein Heißluftgerät und nächstes Jahr werden wir ein Heißdampfgerät anschaffen und ein Heißdampfgerät haben wir jetzt schon in Verwendung und zwar bei unserem Freibad. Schaut so aus, der Unimog fährt, kehrt das runter, entweder hinten auch dann eine Kehrmaschine, die das dann gleich wegräumt, oder in dem Fall der Mitarbeiter des Wirtschaftshofes, der dann auch händisch sauber macht, den Gehsteig und dann die Kehrmaschine kommt. Die Probleme, ich habe auch zu dem über die Probleme reden, erhöhte Personalkosten, logisch, ja, ist so, das nehmen wir gerne in Kauf. Die Gehsteige, die Kanten, wenn das schlecht verarbeitet ist, können ausbrechen, wenn der Stahlbesen drüber fährt. Und wir müssen jährlich, das sind mindestens 70 Meter, auch mit der Anstellen neu sanieren. Auch da entstehen zusätzliche Kosten. Ist aber von den Bürgern, und ich glaube, das ist die richtige Richtung. Das zweite ist diese Flammgeräte, die wir haben, da haben wir mehrere, also 2 oder 3 kleinere, ist sehr zeitaufwendig, man kann da kleine Flächen machen, funktioniert bei Parks, bei Schotterplätzen und so weiter, wo wir das verwenden. Das Foto ist entstanden, wie wir für alle Biosphärenpark Wienerwaldgemeinden das präsentiert haben, weil auch hier das Ziel war, dass alle Biosphärenparkgemeinden Natur-und-Gartengemeinden sind, ist inzwischen auch gelungen. Daher das Foto ist auch schon älter. Dann haben wir vor 2 Jahren ein Heißluftgerät angeschafft. Das hat den Vorteil, ich habe keine direkte Flamme, die auf die Grünvegetation draufkommt, sondern nur diese heiße Luft, die drauf blast. Es reicht ja mal halt 80 Grad, um das Eiweiß im Blatt zu zerstören und somit auch den Wuchs zu minimieren. Und hier erklärt uns gerade der Vizebürgermeister, unser Stadtgärtner und der Straßenmeister, der Mitarbeiter schildert uns gerade, wie das funktioniert und welche Erfahrungen er in den ersten 2 Wochen gemacht hat. Funktioniert wirklich gut, vor allem auch für flächigere Sachen. Das ist das Heißdampfgerät, wo man mehrere Aufsätze drauf tun kann. Das Foto ist bei einem Versuch entstanden, wo wir auch rund um dieses Denkmal gefahren sind. Dann hat er den Umsatz umgebaut, auch unter dem Park, unter der Parkbank. Es gibt da verschiedene Sachen, da muss halt jede Gemeinde auch für sich schauen, welche Möglichkeiten und welche Dinge da für sich, die Gemeinde als Einzelnes oder als Kommune am besten geeignet sind. Blumenwiesen ist so ein Thema, die haben wir unzählige angelegt, 3, 4 große, viele Grünstreifen, auch unterschiedlich, wo wir versucht haben, entweder weniger nur zweimal im Jahr mähen oder gezielt, wie am rechten Bild, durch gezielte Samenmischungen in verschiedensten Bereichen. Wir haben das auch auf Spielplätzen, wo man einfach nur einen Streifen stehen lassen, verschiedenste Kombinationen. Am Anfang mit diesen Blumenwiesen, der Herr Bürgermeister, das schaut aus wie ein Städten, warum magst du das, warum schneidest du das nicht, wie schaut das aus? Da ist die Kommunikation das Problem. Ich empfehle an jeden, möglichst Schilder aufzustellen, das zu erklären. Ich glaube, ich habe das 5 Jahre lang bei jeder Umweltsprechung schon dazu, warum das gescheit ist, warum das wichtig ist. Irgendwann nehmen sie Leute, was okay, das am Anfang glauben sie es nicht, aber sie kommen in die Richtung, wo es dann einfach, also Schilder, unterschiedlichste Schilder, wir haben im Rathaus einen Mitarbeiter, der sich da auch grafisch uns diese Tafel macht, wir werden nachher noch einmal sehen, wo man einfach sagen, hier Blödes für Bienen und Hummel und Co. oder hier Sundes und dann gibt es auch von der Garten diese schönen Tafeln. Also wir haben da alles an Tafeln, was man hingeht, wirklich auch den Leuten sagen, was man da treibt, ja, warum das steht und warum man das macht.
Aufsam der Bäume wurde jetzt gerade vorher angesprochen, ist bei uns in der Stadt ein Thema. Wir sind ja doch sehr, sehr urban. Wir haben im öffentlichen Raum so um die 7.500 Bäume stehen. Wir haben einen Baumkataster mit ungefähr drinnen ist 5.500 Bäume, wo eine Fremdfirma für uns Baumkontrollen durchführt. Das muss manchmal im Kronenbereich sein, weil wir wissen ja alle, wirklich eine Wirkung für uns in der Stadt haben auch nur alte Bäume, große Bäume, wann der dann auch aus ökologischer Sicht dann wirklich am besten funktioniert, fängt es aber zum kritisch werden an, weil er dann vielleicht dann Tür wird, ein Ast einmal und so weiter. Bei dem wird wieder ein Zugtest gemacht, wo dann Punkte am Baum montiert werden, mit einer Seite, die angezogen wird. Man sieht dann das Ergebnis, man kann genau sagen, wo innen im Baum der hohl ist und so weiter. Die Stadtgemeinde Klosterneuburg gibt jährlich für Erstellung des Baumkatasters so um die 95.000 € aus. Und dann kommen erst die Pflegearbeit. Und wir haben manchmal alle 3 Jahre das Bäume kontrolliert werden müssen. Und das geht runter bis zu halbjährlich. Also die Großen, die auch exponiert irgendwo stehen, prüfen wir halbjährlich. Haben aber seit wir diesen Baumkataster haben und auch sagen, eigentlich bis auf einmal, dass ich auf dem Markus was lese, noch nie ein Problem gehabt. Das funktioniert wirklich gut. Was man das macht, die Mitarbeiterschulung, das fängt bei den Pflegearbeiten an bei jungen Bäumen, geht aber auch dann so, dass man sagt, wie schneide ich es, wie ich das weiter, da haben wir jetzt gerade unser Stadtrat gesprochen, wir werden auch heuer wieder eine Pflegemaßnahme machen, eine Schulungsmaßnahme. Wir sind jetzt auch dran, dass wir uns überlegen, wie muss der Unterbau ausschauen, weil da auch wir an unsere Grenzen stoßen. Da sehen wir dann heute von mit der Handeldinger, Kleingarten bzw. Schwammstadt, wo wir auch vom Untergrund etwas auch tun müssen. Ich möchte jetzt im Schnelldurchlauf ein paar Ideen, die wir in den letzten Jahren umgesetzt haben, anreißen. Der Baum in der Stadt, das ist sehr schön gefallen, das ist einfach die einzige Klimaschutzmaßnahme, die man relativ rasch machen kann. Ich bin auch Stadtrat für Stadtplanung und Stadtentwicklung. Wir haben jetzt heuer ein neues Stadtentwicklungskonzept verabschiedet und auch da wird gleich das 1000 Bäume für die Stadtprogramm gestartet. Wir wollen in Klosterneuburg zusätzlich 1000 Bäume pflanzen, auch große Bäume. Da ist natürlich auch entscheidend, welche Sorten werden da ausgewählt und da muss man halt dann auch schauen, wie die auch schon klimaresistent sind und die man wirklich bewusst da einsetzt. In allen Bereichen können wir nicht Bäume pflanzen. Und wir wollen trotzdem Bäume haben, dann haben wir unsere mobilen Bäume. Das kann sein, dass da in dem Bereich, das ist die Wienerstraße, die reingeht, da sind relativ viele Einbauten mit Röhren. Das ist unser Radarsplatz. Da haben wir verschiedenste Veranstaltungen. Die Bäume sind mobil, also haben wir unsere mobilen Bäume genannt. Wir haben aufgrund des Eschentriebsterbens ein großes Problem gehabt, wo wir relativ viel Eschen schlagen müssen. Wir haben jetzt die Aktion Generationenwald, wo wir mit Kindern für jedes Schulkind Bäume pflanzen. Beim ersten Schlag haben wir gleich mal 6.000 Bäume gepflanzt für alle Schulkinder, die in Klosterneuburg in die Schule gehen. Jetzt im Herbst haben wir beim zweiten Mal 600 Bäume gesetzt. Wir holen uns immer Volksschulkinder dazu. Das ist eine irrsinnig klasse Geschichte. Große Tafeln wieder hinschreiben, Generationenwald für die Schulkinder des Jahrganges 2019 bis 2020, erste Klasse. Naschgärten, wir haben mittlerweile auf 4 Spielplätzen sogenannte Naschgärten angelegt, wo wir in unserem Bereich Himbeeren, Bibison und verschiedenste Naschgärten gepflanzt haben. Auch hier wieder ein Schild dazu, was Geschichte, warum macht man das, wird wirklich gut angenommen. Die Idee dann daraus, naja, jetzt habt ihr Obst gesetzt, ist dann entstanden, könnt ihr nicht essbare Stadt machen, Gemüseschüsseln, das war dann der nächste Schritt. Unser Stadtgärtner hat dann alte Blumenschalen aus dem Fundus rausgegraben. Die haben wir dann, wenn man den ersten Versuch in einer Stadt, essbare Stadt, wer weiß, wird es angenommen, wer weiß, wie das roniert, wer weiß, funktioniert das. Wie haben wir es dann ausgemacht? Wir schauen, dass die Kosten möglichst gering sind, haben die alte Betonschalen genommen, haben das ausgesetzt, haben das an 5 Standorten probiert und hat wirklich super funktioniert. Die Leute haben auf Facebook geschrieben, der Mangold ist fertig, da habe ich das Foto schon die Mangold und ernten, super, hat wirklich toll funktioniert. Das Einzige, das jetzt gekommen ist, kennt ihr die schiefen grauen Schalen nicht aufmalen? Haben wir dann gemacht. Haben wir dann gemacht. Oben die oberen 2 Fotos sind ein Jugendprojekt mit Pro Juventute. Da haben wir mit unserem Streetwork ein Projekt, die haben eine Schale bei diesem Skaterplatz dort und die haben es auch gepflanzt mit eine Erdäpfelpyramide haben sie da gehabt. Ja. Die zweite haben unsere Internet- Wirtschaftshof gemacht und bemalt Stadtwappen drauf, perfekt. Wurde auch super gemacht. Heuer haben wir schon einen neuen Standort gehabt und
zum Teil auch schon mit Bewässerung, also wir arbeiten da in die Richtung noch weiter. Jeder von diesen 21 Spielplätzen hat mindestens jetzt 2 oder 3 Obstbäume gepflanzt bekommen. Das war auch so eine Aktion, die wir einfach gesagt haben, wir wollen da auch Obst in die Spielplätze reinbringen. Am rechten Bild sieht man unsere Bienentankstellen, wo man gesagt hat, mit den Kindern verschiedene bienenfreundliche Stauden auspflanzen, erstmal auspflanzen, dann beobachten und so weiter. Die Mitarbeiter, die wir schon im Kindergarten haben gesagt, sie gießen es dann auch so. Das war dann nicht so ganz der Erfolg, aber da war ja. Nistkästen war ein Projekt der Mittelschulen. Die haben Nistkästen gebastelt, der Wirtschaftshof hat es dann montiert und aufgehängt. Insektenhotels, jeder Spielplatz, jeder Schulgarten hat sein Insektenhotel bekommen. Die Mitarbeiter haben das als Winterarbeit gemacht. Links ist das Größte, das wir haben, das ist über 2 Meter groß und ja, mehrere Pflanzen, auch das ist so eine Klimawandel-Anpassung, wo man sagt, nicht jedes Jahr alles neu auspflanzen, bewusst auf mehrjährige Hölzer und Stauden setzen und Sträucher. Dann haben wir verschiedene Projekte, um auch die Kosten abzufedern, wo wir gesagt haben, wir müssen nicht alles selber als Gemeinde auspflanzen, wir haben für verschiedene Kreisverkehre Paten, der eine ist im Stift, der andere ist da von einer Gärtnerei. Auch Privatpersonen sind bei uns Grünraumpaten. Wir haben mittlerweile 65 Privatpersonen, die vor ihrem Haus den Grünstreifen pflegen, aussetzen, gießen und so weiter. Die sind in einer staatlichen nicht selbstverständlich, wir machen auch regelmäßig Werbung. Ende Jänner, wenn wir es dann ins Rathaus mal einladen, dann kriegt das eine Urkunde. Auch das ist ein Thema. Gemeinschaftsgärten, 2 Bahnhöfen, die wir auch unterstützen als Gemeinde, wo einfach ein Verein, die Bahnlandung nahe des Bahnhofes pflegt. Wirklich eine lässige Sache. Wenn Sie in Christendorf sind oder unten unter Christendorf, schauen Sie sich das unbedingt an, das ist wirklich sehenswert, ganz, ganz toll. Wir haben heute schon viel über begrünte Dachterrassen gehört und also Dachdächer gehört. Das ist eine Variante, die wir auf einem Busdach gemacht haben. Das ist nur ein Moos, weil ich ja das Problem habe, ich kann nicht überall ein großes Substrat einbringen, ich habe nicht viel Platz. Das ist jetzt ein Versuch, den wir gemacht haben mit der Firma GV Media, die bei uns die Busreise zum Große gehören. Und der Firma Green City Life hat da so eine Moosmatte aufgebracht. Den Versuch gibt es in Innsbruck und Villach und in Klosterneuburg. Schauen wir mal, vielleicht kann ich nächstes Jahr sagen, wohin der Hase läuft, das was ist. Ja, die letzte Folie, die ganzen Sachen, die wir vorgestellt haben, macht unser Wirtschaftshof. In Summe sind es 100 Mitarbeiter, da ist die Müllentsorgung, Licht, Straßendienst, Winterdienst und so weiter dabei. Das ist die Truppe der Stadtgärtner, sind insgesamt 11 Mitarbeiter plus 12 Saisonarbeitskräfte. Und in der Mitte mit dem Aufhängen hängt unser Stadtgärtner, Ludwig Meyer. Applaus bitte für unseren Stadtgärtner, er ist da.